Entdecken Sie ScoreGroove 2, das Rhythmus-Add-on für Finale. ScoreGroove 2, das sind mehr als 500 verschiedene Rhythmusvorlagen für Solo-Instrumente und für Ensembles. Erweitern Sie Ihr Finale mit professioneller Schlagzeug- und Perkussionsnotation. ScoreGroove 2 ist nach der Installation sofort in Finale über den Menüpunkt Plugins abrufbar. Wie in Finale üblich, können Sie hier die einzelnen Instrumente auswählen und in Ihre Partitur einfügen. ScoreGroove 2 legt die Basis für Ihre Arrangements. Sie können entweder fertig eingerichtete Rhythmusvorlagen verwenden oder Sie erstellen Ihren individuellen Groove. Hören Sie sich die Instrumente im Probemodus an. Entscheiden Sie individuell, welches Instrument Sie einsetzen möchten. Hallo, ich bin Jose Cortijo. Ich habe alle Rhythmusvorlagen für ScoreGroove erarbeitet, getestet und notiert. ScoreGroove Vol. 2 mit Afrikanischen, Afro-Cuban, Brasilianischen, Spanish Flamenco und Unplugged Rhythmusvorlagen. ScoreGroove 2 – Let's Groove Again! ScoreGroove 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 ScoreGroove